Also wirklich TikTok-Videos, das hab ich so noch nie gesehen. Ich teste TikTok Lifehacks, Mental Breakdown mit der Nati Style. Ich bin gespannt, ich habe nämlich schon jetzt so ein Mental Breakdown. Fuck. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich mache heute mal wieder ein bisschen anderes Video, und zwar mit meiner kleineren Cam, mit der Legria, weil ich einfach zu schwach bin für meine richtige Kamera. Ich mache das Video, das ich, glaube, noch nie gemacht habe. Ja. Und zwar gibt es doch immer wieder mal so die typischen TikTok Life Hacks oder allgemein auch so Sachen, die ich immer schon mal habe wollte ausprobieren, und ja, das machen wir jetzt heute in dem Video zusammen. Und ich würde sagen, wir labern gar nicht so viel, sondern fangen einfach mit dem Video an. Let's go! Ja, ich habe keinen zweiten Arm. Haha, ich bin so lustig. So, Ich habe keinen zweiten Arm, oder? Ich habe keinen zweiten Arm. Ja, wahrscheinlich, oder, Nati? Wir kommen zum ersten, und zwar ist das das Cloud. Wie heißt es eigentlich? Fuck. Cloud Bread, ja. Keine Ahnung, es ist irgendwie so aus Eiweiß und Zucker und nachher tut man das geschlagene Eiweiß dann in den Backofen. Und irgendwie, keine Ahnung, es sieht einfach fucking geil aus. Ich blende sonst da mal ein Bild ein und ich würde sagen, wir machen das jetzt einfach mal. Let's go! So, wir brauchen das erste Eiweiß. Haben wir so ein Schlagdings da für Eiweiß? Du redest aber nicht etwa von einem Mixer, oder? Oh mein Gott, ich kann so Sachen einfach nicht. Ah! Oh shit, oh damn, oh mein Gott. Nein. Oh mein Gott. Nati hat überhaupt nicht im Griff. Kochen. Nati. Nö. So, es sieht jetzt so aus. Wir tun ein bisschen Zucker rein. Die Mama im Hintergrund, da bin ich schon happy. Oh damn, es ist so ein Klotzmikro. Und ein bisschen Lebensmittelfarbe. Ich habe mich jetzt für Pink entschieden. Schön. Sympathisch. Das ist so hässlich, der sieht aus wie so Fleisch. Sieht man das? Ich weiß nicht, wie viel man muss da rein tun. So, ich bin fertig. Es gibt doch irgendwie so einen Test, dass man es so irgendwie über dem Kopf muss heben. Soll ich es machen? Ja. Ah, ich habe Angst, okay. Okay, es ist gegangen, oder? Gut, ich würde sagen, wir nehmen das Zeug jetzt einfach mal da drauf. Oh, ich bin so excited. Okay. I'm so excited and I just can't hide it. Also ja, mein Excitement hält sich noch in Grenzen, aber ich bin gespannt. Ich würde sagen, wir Oh, nehmen das shit. jetzt mal im Backofen und warte, ich zeig's noch kurz. So, das sieht so aus und ich tue jetzt das mal einfach in den Backofen. Das Ding im Backofen! Oh my gosh. Es sieht so geil aus. Das sieht... Oh, es ist heiß. So, der Moment ist gekommen. Ich will es jetzt, ich habe es nicht weggebracht vom Backpapier, aber wir probieren es jetzt. Wie geil. Okay. Es schmeckt so, wie es aussieht. Wie so Scheiße. Einhornscheiße irgendwie. Oh, geil. Mami, du musst es auch probieren. Schuhe, Kleider. Das ist wie Salzburger Nuka. Geil, ist mega geil. Ich würde sagen, wir kommen zum nächsten. Und zwar ist das wie so eine Art ein Dutt machen. Und für die, die mich kennen, ich kann keinen Dutt machen. Meine Haare sind irgendwie einfach so zu glatt. Keine Ahnung. Auf Ja, meine sind auch ein bisschen zu glatt für einen Dude zu machen. jeden Fall, es geht einfach nicht. Und ich habe jetzt irgendwie so ein TikTok gefunden, was irgendwie mega gut geht. Und das probieren wir jetzt zusammen. Ich würde sagen, wir schauen uns zuerst mal das Video zusammen an. Oh, jetzt sehen wir das aber nicht. Ah, so wirklich zum Kotzen. Wir schauen uns zuerst mal das Video zusammen an. Die Reaction von der Nati einfach so. Ja. Da bin ich noch mehr excited. Okay, so schwer kann es eigentlich nicht sein. Das bringe ich her. Irgendwie. So, irgendwie. Oh damn, Alter. Der Pony ist on fire. Ich bin schon überfordert. So. Jetzt ist es doch irgendwie so umgeklappt. Was macht sie denn mit dem Teil über? Nee. Nee. Das läuft nicht. Hä? Bro! Versuch 2. Das sieht scheiße aus as fuck. Das ist kacke. Es ist biologisch nicht möglich. Wieso sieht das mir so scheiße aus? Ja, aber kann mir jemand erklären, was ich mir da gerade einziehe? Also wirklich, seine Haare irgendwie zu machen, das juckt mir ja wirklich dieses andere, oder? Ja, wir bleiben drin. Cool sein. Ich habe keinen Bock mehr. Okay. Next. Wir kommen gleich zu der nächsten Challenge. Und zwar geht es darum, dass wir mit 2 Bier Eis kann öffnen. What's up, y'all? I know everyone's doing cooking tutorials or whatever, but here's a tutorial on how to properly open your beer. All you need is two beer bottles, one with the lid right under the other, and you are going to hold them like so, and you're gonna give it a kick. Not too hard now, you don't want to break your fingers, okay? So just a little one-two tap. Keine Ahnung, ich finde das mega nice und ich kann das jetzt mal ausprobieren Ja, aber das ist ja okay, das ist ja möglich, oder? Und darum let's go. Und ja, ich sage es jetzt gleich noch, man sollte kein Alkohol trinken, ich wüsste das, Kinder. Liebe Kinder, machen es nicht so wie der Lionel. Okay, irgendwie muss man die so da unten dran her tun. Alter, ich kann nicht mehr das. Okay. Au! Du schaffst das. Es geht wahrscheinlich nicht mal mit diesen Bier. Ist so nicht besser gehen, Alter. Ich bin doch Nein, es geht nicht so. Autsch. Leute, ich bringe es absolut nicht her. Ich glaube, es geht einfach nicht mit diesen Flaschen da. Ich muss mal irgendwas probieren. Aber ich bin absolut lost und ich bringe so Sachen einfach nicht her. Naja, aber es wäre eigentlich geil gewesen. Oh Mann. Ja, auch keine Ahnung von Bier. Keine Ahnung, ja, keine Ahnung von Bier. Wieso funktioniert in diesem Video nicht richtig? Es ist wack. Leute, es gibt ja noch den anderen Trend. Der ist zwar schon ein bisschen älter, aber es ist so einer mit einem Messer, wo man so unten oben und nachher den Deckel wegschlägt. Ich zeige es euch mal. Das irgendwie so. Ich schaff das niemals. Okay, first try. Ich schaff das. Ich bringe nichts her. Doch, das sollte möglich sein, oder? Das Bier geht einfach nicht auf. Was ist das da für ein Bier? Zing, was ist das für ein Bier? Es geht nicht auf. Noch einmal, nachher gebe ich auf. Oh. Noch einmal. Das ist sozusagen offen schon. Ja, okay, ich schaff's nicht. Cool, yeah. So, wir kommen zum letzten. Und zwar habe ich da so Plastiklöffel und aus denen kann man anscheinend so eine Brille machen. Ja, und da ich ein bisschen klein sind, habe ich gedacht, ich mache einfach eine Brille für den Lino. Es wäre so geil gewesen, wäre jetzt halt farbig, aber wir haben keine farbige daheim. Und dann machen wir es auch mit denen. Aber ich glaube, das wird auch ganz geil. Okay, zuerst mal da durchschneiden bei beiden. Okay, und jetzt müssen wir bei diesen beiden Teilen müssen wir die so zusammen schweissen. Und das machen wir mit einem Feueranzünder. Keine Ahnung, ob ich das kann. Bro, funktioniert mal, ey. Ich glaube, es funktioniert. Und jetzt müssen wir ein bisschen warten hier. So, oha, es geht voll geil aus. Damn, ist das geil. Oha, wie stylisch, alle. Ich hab voll Freude. Oha, hure heftig, ja moin. Jetzt müssen wir noch die anderen zwei hinteren Teile einfach da anmachen. Oh mein Gott, ist das geil. Ich habe eine Brille gemacht. Lino, let's go. Ich habe eine Brille für dich gemacht und das ist die und die wirst du jetzt anprobieren, ne? Irgendwie hast du nicht so die richtigen Ohren für das. Oh my gosh! Oh shit. Ist das oben dran hergetucht? Schon nicht. Nein! Nein! Ich muss nicht mehr machen. Tata. Oh! Cool! Ich muss sagen, jetzt bist du schon cool. Also weißt du, so cool halt. Ich kann nicht Ich fühle mich gefühlt so jetzt gerade in der Line, aber noch mal eine Frage. Was ist das für ein Video? Was ziehe ich mir hier gerade ein? Man weiß es nicht. nicht anlegen, ist ja mega wack. Ich würde sagen, Ich würde sagen, das war mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt doch unbedingt mal einen Daumen nach oben. Vergesst nicht, mich zu abonnieren und ganz wichtig, die Glocke aktivieren. Bing, bang! Lina, willst du auch noch etwas sagen? Nein. Nein. Okay. Ich würde sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Tschüss! Ja, also wirklich, die Challenges, die sind wirklich, die mein Leben verändern. Ich weiß jetzt genau, wie man nichts mehr macht. Ja, perfekt, Nati, danke dir fünfmal für die Hilfe. Spaß, natürlich alles nur Spaß. Kuss, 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 nice das Video, Nati. Mach weiter so.